In der kommenden Nacht langsam abklingende Schauer und anschließend aufklarend bei kühlen 5 bis 1 Grad. Am Freitag nach freundlichem Start vorübergehend wolkiger, dabei aber weitgehend trocken und zum Abend hin auch wieder öfter heiter oder sonnig, höchstwerte 15 bis 19 Grad. Am Samstag heiter und wolkig und meist niederschlagsfrei, am Sonntag wechselnde Bewölkung und im Tagesverlauf erneut Schauer oder Gewitter möglich.